Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich hoffe, euch stört es, dass ich so Spiegel in der Brille habe. Sorry. Aber ich habe mir so gedacht, dass ich doch heute meine Taschensammlung könnte zeigen. Vielleicht interessiert es euch ja, sonst wenn nicht, dann nicht stören. Tschüss. Dann fangen wir doch mal an. Ich fange erstmal mit den Taschen an, weil es der größere Teil ist und dann kann ich so schnell hinter mich bringen, sozusagen. Und dann let's go. Also einmal habe ich die große Tasche. Und zwar ist die von Liebeskind Berlin. Dann habe ich auch nochmal eine größere Tasche. Und zwar ist es die da. Hat so die Pets-Dings da drauf. Und da kann man für einen guten Nachmittag dann so ein paar Schulsachen machen. Habe ich vom einen gleichen Muster die Tasche. Ist auch von Liebeskind Berlin. Dann habe ich die Michael Kors Tasche. Ist auch sehr schön, finde ich. Und es passt auch schön viel rein und so. Ja, nicht viel, viel, aber ihr wisst, was ich meine. Dann habe ich die Oliver Tasche. Und die ist so eine beige. Dann habe ich diese Europapark-Tasche. Und ich finde, da passt einfach schön Kamera rein und ein Handy oder kein Portemonnaie. Und ja. Dann habe ich die Sommertasche, ich sag mal Sommertasche, weil es mit den Dingen da hat und es schön für Sommer passt. Dann habe ich die Tasche. Und zwar ist die von Alto. Und so. Und es hat so schöne Dinge drauf. Und dann habe ich die Pink-Tasche. Ich mag Pink, überall steht halt Pink drauf. Und es passt auch schön rein, viele Sachen. Dann hast du so eine Art Bummel-Dings da, was mega herzig ist. Dann habe ich so eine, auch schön für den Sommer. Passt viel rein, aber man darf auch nicht zu viel, weil sonst macht es dann an den Schultern weh, weil es nicht so stabile Träger sind. Und Rücken ist auch nicht wirklich, das ist einfach Stoff. Dann habe ich den Fearing, irgendwie so, ich kann es nicht aussprechen. Und das ist mein einer Rucksack, den ich habe. Der ist aber hier leider ein bisschen kaputt gegangen. Dann ist das mein heutiger Schulsack. Ich treffe es gerade am Morgen, weil ich gerade keine Stunde habe. Und der ist ein bisschen dreckiger als der andere. Aber der hebt auch viel besser und so. Ist auch nicht kaputt gegangen. Und wer erinnert sich noch an das hier, wenn ich gehe, auf das Video, das da oben eingeblendet ist? Zuletzt habe ich den Adidas Rucksack. Ich liebe den und ich finde den mega schön. Passt auch viele Sachen drin. Ich benutze den auch amigs als Schulsack. Die zwei sind sozusagen meine Schulsäcke. Ich habe dann noch einen Pennyboard-Rucksack. Also das war der Pennyboard-Rucksack. Kann man auch das Pennyboard reinmachen und so. Ich habe mal ein Pennyboard gehabt, aber das ist mir gestohlen worden, weil ich es dummerweise in der Schule vergessen habe. Genius. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, gerne Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal, dass ihr kein Video verpasst, und schaltet unbedingt die Glocke an, weil meine Videos sind nicht regelmäßig, das wisst ihr eigentlich auch. Und sonst seid auf Instagram aktiv. Nachher im Outro seht ihr all meine sozialen Medien, wo ihr könnt folgen könnt. Und in der Infobox sind sie auch. Habt euch lieb und bis zum nächsten Mal. Ciao!